So, und servus. Es geht weiter bei Die Sims 3. Wer läuft denn da umeinander? Ich hab en schon erspäht. Wer ist das? Fräulein Andrews. Oh. Ja gut. Das ist schon wieder eine neue Aufnahme, gell? Weil ich brauch en kleinen Vorsprung. Damit ich nebenher wieder was basteln kann. Ja, sag einmal. Kann nix los, ha? Auf jeden Fall liegt der Cole auf der Couch schön. Der hat doch normal ein Bett, oder? Aber das wird belagert. Das ist das Problem. Ja, was tut denn die Carla? Sie schreibt. Ja gut. Das kann se ja gern machen, gell? Soll mir ganz recht sein. Hey, der Butler. Was treibt denn der jetzt? Jetzt hätt ich schon gemeint, der geht wieder zum Kochen, gell? Oh. Er räumt die Scheiße weg. Ja gut. Was steht denn noch? Der Cole müsst eigentlich duschen. Duschen. Selber tut er's nicht. Das macht der Butler. Dafür wird der Pappenheimer zahlt. Edgardo, der schläft auch schon wieder. Die Jenny tut lesen. Was tut die? Ja, sag einmal, wo ist denn die? Die ist noch nicht mal daheim. Sammeln. Was ist das? Ein Stein. Baby, nimm das mit. Oh, schön, Gold hat's gefunden. 70 Simoleons wert. Geil, oder? Hätt ich auch gern einmal. Dass einfach so in der Gegend Gold rumliegt. Und die Carla hat neue Seiten vorgelegt. Passt schon. Hey, Meister Mikey. Oh Gott. Er tanzt wie ein Blöder schön. Und er hat schon wieder zugenommen. Darf das wahr sein? Banuki. Ja, warte mal. Nibiwab Jeeps. Wir tun ein bisschen mit der Uschi diskutieren, gell? Abu Bambunai Zanga Yala Jablan. Mann, ich schon dir. Samin. Skipatuni Bra Turgome. Und in einer Stunde fahrt die Fahrgemeinschaft für den Edgardo. Und wenn ich mich recht erinnert, ist er in der letzten Aufnahme aufgestiegen. Okay. Wenn sie Chivna Lubel. Der ist nämlich jetzt Rettungssanitäter. Aniba Wurch? Trauern, was tut der? Ach so, der Fernseher ist kaputt. Ja, warte mal. Den kann der Cole später reparieren, gell? Damit kennt er sich aus. Hey, da ist er schon. Der Blechschädel. Und der andere ist wieder bei seinem Werk, sagt das. Er kocht schon wieder. Und der Schundroman ist scheinbar fertig, sagt das. Ja, sag mal, jetzt heult er. Hör bloß auf damit. Was benutzen? Seit wann muss denn ein Android aufs Klo, ha? Kannst du mir mal das erklären? Hey, da ist der Hubertus. Ach so, der muss in die Schul. Ja, warte mal, Uschi. Du gehst weg, gell? Und da draußen haben wir unser Pferdl. Der Blitz. Der schart da im Garten umeinander. Un für den muss ich mer was ausdenke, gell? Dass ich em do hinten vielleicht en Stull hiebau. Oder so. Des mein ich, war e gute Idee. Ja, was is dann des do? Der ganze Müll liegt do draußen. Post nehmen. Die Jenny hat doch Gold dabei, oder? Schmelzen lassen. Ja, kommt der daher. Die Schrottteile. Ja, wart emol. Die Schrottteile kann ma oma dafür do, oder? Do eine. Dann kann nämlich der Cole wieder was bauen. Christopher Steele möchte wissen, ob Carla an einer Verabredung interessiert ist. Was, der Christopher Steele? Wow. Eine Verabredung mit Superman. Do bin ich mol gespannt, was des für e Bauer is. Ja, sag emol, Carla. Gehst du so zum Date, ha? Schau hi, wie die daherkommt. Mit dem letzten Fetzen geht die fort. Was möchten die do? Jetzt hätt ich schon gemeint, er fahrt mit. Bleib bloß daheim. Zum Grundstück geh. Ja, do bin ich mol gespannt. Buchzustellung China. Des kannst du selber mache. So schnell fahr ich nimmer nach China. Kannst du absolut vergessen. Ja, pass auf. Wo haust denn dieser Steele? Hey. Schau dir her mal. Reich und schön. Kannst mich gern haben. Er hat mich in die Diskothek eingeladen, zeig das. Dieser Volldepp. Und die hat noch zu. Hey, er macht sich aa net schön. Asim Vidor. Ja, wart emol. Für den Typ muss ich mich scharf mache. Damit er abbeißt. Zeig das. Geh her, du Lümmel. Hier drin, der Wickert. Ein Gentleman is er net, gell? Dieser Saubauer. Den quatsch ich jetzt emol voll mit Umweltschutz, gell? Damit er sich gleich mol auskennt. Auf was er sich do einlässt. Über Stern Bavaria reden, jawohl. Plus the Zoon, Sasim, Zabu. Zeig das. Bissel kennenlernen. Und noch sein Job fragen. Ein wunderbares Date mit Christopher erleben. Der stellt sich außer. 25 Romane schreiben. Was möchten die Neue sehen? Ja gut, sie quatschen. Ja, wart emol. Wir könnten gleich mol aufs Ganze gehen. Mann, ich schon nie, oder? Sarbrel Nebel Deebs. Shagarb Pepsanag. Ein bissel flirten. So, wie schaut's denn aus beim Mikey? Hey. Hey, das kam daheim und schon gleich Telefon. Geh mir ohne. Ja, was soll denn das sein? Schau dir das an. Wer hat denn das gemeint? Freunde dich mit Peter Landgraf an. Warum? Dann krieg ich Starpunkte. Ja gut. Ich mach's einmal. Chum, chum de norkel, abla, kabut. Ja, was tut denn der Blitz, hä? Extrem spielen. Der tut jetzt net zocken. Wart, die bewundert mich. Wer is denn das? Sie da. Die Liane Landgraf. Rote Schleicher. Ach so, die muss ich befragen. Ja gut. Wenn's meint, gell? Ich komm gleich. Hey, was is denn da los? Autos. Scheiße, der Karl schloft noch. Sonst werd er gleich mal wieder zum Zerstören kommen. Ja, warum fahren die mit dem Taxi? Mikey, wo laufst du hin? Schon wieder China. Die wollen mir immer nach China schicken, gell? Aber die Nummer zieht nimmer. Ja, sag einmal, Mikey, wo is der hingelaufen? Ja, da is er wieder. Ach so. Er is in die Büsche gegangen zum Brunzen. Muss auch mal sein. Jetzt hat er's, jetzt zeigt er's. Fipsi Mu. Zart. Zartaduni. Wenigstens hat er ihr d'Händle gegeben. Was spricht mit Ansari über das verschwundene Auto? Ich sprich mit Promi anfreunden, was? Also, mir spinnt die, oder was? Sie spielt da Kontrabass schön. Tizaka. Tizaka Lagzo. Ja, pass mir auf. Wo wohnt denn dieser Peter Landgraf? Weiß das einer? Mit Promi anfreunden. Wo er wohnt, sagt mir keiner. Hey, sie wieder. Die Andrews. Eine Geheimagentin, schön. Ich fahr mal zum Befragen. Wibs. Ja, was is denn das für einer? Oh, ein Vampir. Ein gefährlicher Hund. Und er läuft zu mir, schön. Wahrscheinlich is ihm das Taxi zu teuer geworden. Oh, schau hier. Hinten in den dunklen Gassen. Ikundu. Tong. Tonkala? Was, am Strand soll ich nach Hinweisen suchen? Ja gut, wir suchen. CB Rubber. Am Strand, sagt er. Wo is denn der Strand? Da unten. Und den Strand kann ich aufkaufen, seht das? Und zwar für 34.822 Simoleons. Hat einer Spaß. Der Edgardo kommt gleich heim. Der Jamar findet, dass der Karl okay is. Das war der erste Sim. Gee, Johnny Safasi. Velna. Isa Popson, Siebelhub. Upgrade unzerstörbar. Zamasi Sapso. Vani. Da? Sa, Sasi. Unzerstörbar. Na, glaub ich nicht. Den los ich jetzt, pass auf. Selbstreinigend. Direkt das, des mache mer. Un do duschen kann er rumbasteln.